CEO. Oh, how the money comes in, the parade comes to town. Going down Broadway is a one-way street, whichever way I go. Hallo liebe Goldsucher, schnappt euch eure Routen und Ausrüstung, denn heute geht es mit dem neuen Projekt Fishing Town auf Geldfang. Fishing Town soll ein NFT-Spiel sein, das unterhaltsames Gameplay mit Erinnerungen an Spiele der alten Schule kombiniert, die auf echten Wassertieren basieren und das Spielerlebnis auf eine neue Ebene heben. Das Entwicklerteam verfügt über mehr als ein Jahrzehnt Erfahrung in der Spieleindustrie. Sie haben es sich zur Aufgabe gemacht, NFT-Angelspiele zu entwickeln, bei denen die Spieler auf eigene Faust um die Welt fischen, um auf den Rückgang der Meereslebewesen aufmerksam zu machen, der durch unverantwortliche Fischerei, Überfischung und zerstörerische Fangmethoden verursacht wird, die ihre Nahrungsquellen und Lebensräume zerstören. Und der Köder ist der Spielspaß, die Gewinnerzielung und natürlich die Grundlage der Blockchain. Spielspaßverdienst ist ein Konzept, das den Spielern Spaß macht, solange sie es sich verdienen können. Basierend auf dieser Idee findet die Handlung des Spiels in einer Fantasie statt und mit imaginären Figuren statt. Das Spiel selbst enthält viele Aktivitäten, die den Spielern Spaß machen werden, wie zum Beispiel die zufällige Auswahl verschiedener Angelroutenstufen, herausforderndes Angeln und Fängen, bunte NFT-Fische, Verbesserungen und Herstellung von Angeln und vieles mehr. In Fishing Town haben die Spieler die Möglichkeit, Fische oder andere Ergebnisse zu fangen oder nicht. Die Spieler können Müll fangen, der weniger wertvoll ist. Die Spieler haben also die Wahl zwischen einer 50%igen Belohnung oder einer Spende dieser Höhe. Wenn der Betrag hoch genug ist, kann die Gemeinschaft darüber abstimmen, ob das Geld dem Fischerministerium gespendet werden soll oder nicht. Der Tokenismus dieses Spiels ermöglicht es Spielern, die Token besitzen, mehr Gewinn zu erzielen als Spielern, die sie kaufen. Das Ziel des Projektes ist daher, eine Gemeinschaft zu schaffen, die langfristig mit dem Spiel wachsen kann. Fish Town hat zwei Token, FHTN und GIL. Der FHTN-Token ist ein BEP20 Binance Smart Chain Token. Er ist der primäre Token und wird für Transaktionen im Spiel, den Kauf von NFTs im Spiel, wie zum Beispiel Angelrouten, über die NFT-Schatzkammer und den Marktplatz von Fishing Town verwendet. Das maximale Angebot liegt bei 100 Milliarden FHTN. FHTN-Eigentümer können sich durch Stimmabgabe an der Verwaltungsstruktur von Fishing Town beteiligen. Die Wähler werden für ihren Beitrag zu Fishing Town belohnt. Darüber hinaus wird es in Fishing Town In-Game-Events geben, die es dem Spieler ermöglichen, an einigen Events teilzunehmen, für die FHTN als Startgeld verlangt wird. GIL ist eine sekundäre Wertmarke in Fishing Town. Der Vorrat an GIL-Token ist unbegrenzt, ist aber an den Verbrennungsmechanismus des Spiels gekoppelt, um die Tokenwirtschaft wieder ins Gleichgewicht zu bringen, was je nach Spielaktivität deflationär oder inflationär sein kann. GIL kann auf verschiedene Arten verdient und durch verschiedene Aktivitäten im Spiel ausgegeben werden. Fishing Town verfügt über ein Upgrade-System, mit dem Sie Ihren Gegenstand verbessern können, um ihn effizienter und profitabler zu machen. Wie bei FHTN müssen Sie bei einigen Veranstaltungen GIL als Startgeld verwenden. GIL werden auch für die Teilnahme an einem Spielzentrum benötigt, in dem der Spieler GIL verdienen kann. Zu den Spielen gehören Bingo, Fischrennen, Würfeln und Glücksrad. Sie können Token auf der offiziellen Webseite kaufen, deren Link in der Beschreibung angegeben ist. Die Entwickler von Fishing Town bauen ein halbes Orakel, das es den Spielern ermöglicht, NFTs zu einem vernünftigen Preis zu spielen und zu kaufen. Das heißt, wenn der Wertmarkenpreis hoch ist und den Preis der Boxen anhebt, reduziert das System automatisch die Anzahl der Wertmarken, die der Spieler zum Kauf der Box benötigt.
Gemäß der Roadmap wird es am 23. Dezember einen zweiten Routenverkauf und ein Listing auf PancakeSwap geben. Und am 25. Dezember wird das Spiel auf den Markt kommen. Bislang gibt es unter den verfügbaren Plattformen nur einen Webbrowser, aber in Zukunft wird es auch Apps für iOS und Android geben. Also, bereit zum Angeln? Schreiben Sie Ihre Antwort in die Kommentare. Und das war Leo mit euch. Ciao, ciao.